Es gibt Neuigkeiten zu Helene Fischer, was den Namen ihres Babys angeht. Mehr jetzt. Enthüllt. Der Name des Babys von Sängerin Helene Fischer war bislang nicht öffentlich bekannt. Nun will die Bild-Zeitung erfahren haben, das Mädchen heiße Nala. Und das bedeute auf Suaheli die Löwin, die Königin. Das wäre plausibel, denn Helene Fischer ist Disney-Fan. Besonders von der König der Löwen, also von Simba und Nala. Allerdings hatten Helene Fischer und ihr Freund Thomas Seidl nur die Schwangerschaft bestätigt. Nicht aber, ob das Kind schon auf der Welt ist oder wie es heißt. Aber was nicht ist, kann ja noch werden.